Hallo liebe Hamsterfans. Ein paar Leute haben mich gefragt, ob ich mal ein Video über den Hybrid-Hamster machen kann, weil das Wort Hybrid natürlich erstmal für manche Leute seltsam klingt. Man kennt es ja aus der Autoindustrie, aber jetzt vielleicht nicht unbedingt aus der Tierzucht. Und da wollte ich heute ein bisschen was erzählen, was ein Hybrid ist und was die Vor- und die Nachteile sind und auf was man achten soll, wenn man sich für einen Hybrid-Hamster entscheidet. Ein Hybridhamster ist im Prinzip eine Kreuzung zwischen zwei Hamsterarten und es gibt nur zwei Hamsterarten, die man wirklich miteinander kreuzen kann, und das ist der Campbell-Hamster und der dschungarische Zwerghamster. Alle anderen Hamsterarten haben so unterschiedliche Chromosomensätze, dass sie sich nicht miteinander fortpflanzen könnten. Man wusste auch anfangs noch gar nicht, ob der Campbell-Zwerghamster und der dschungarische Zwerghamster nicht einfach dieselbe Art sind, aber man weiß jetzt, dass es zwei unterschiedliche Arten sind mit unterschiedlichen Merkmalen und dass die beiden aber trotzdem sich fortpflanzen können zu dem Hybridhamster. Beim Hybridhamster ist es eben einfach so, dass die Zucht versucht, bestimmte Merkmale, wie zum Beispiel bestimmte Farben oder auch bestimmte Verhaltensweisen wie Zutraulichkeit, Anhänglichkeit oder Neugier besonders hervorzubringen. Es gibt dann verschiedene Farbbezeichnungen, also zum Beispiel hat Jasmin die Farbbezeichnung Saphirblau, man kann auch Russian Blue dazu sagen. Es gibt Mandarin, es gibt Mushroom, also je nachdem, wie der Hamster aussieht, so wird er eben auch bezeichnet und es wird geschaut, dass dann auch diese Merkmale sich weiterhin fortpflanzen können. Alle Zwerghamster sind ja nun relativ anfällig für Diabetes und beim Hybriden ist das nochmal stärker oder kann nochmal stärker ausgeprägt sein. Man muss jetzt bedenken, dass die beiden Hamsterarten, also Campbell-Zwerghamster und Dschungaren, sich in der Natur nie paaren würden. Sie leben in ganz unterschiedlichen Gebieten und würden sich einfach nie über den Weg laufen. Und deswegen ist eben der Hybrid eine künstliche Paarung, also eine Paarung, die durch den Menschen entstanden ist. Und da entstehen eben auch Mutationen. Und Mutationen, das können Farbkombinationen sein, das können bestimmte soziale Merkmale sein oder Persönlichkeitsmerkmale, aber es können eben auch Krankheiten sein. Und deswegen hat der Hybrid-Zwerghamster nicht nur Anfälligkeit für Diabetes, sondern ist auch anfällig dafür, sehr dick zu werden, Nierenprobleme zu bekommen oder Herzerkrankungen. Von Diabetes sind ja alle Zwerghamster betroffen. Man kann heute davon ausgehen, dass über 95% aller Dschungaren und Campbells eigentlich Hybriden sind. Das heißt, sie sind nicht mehr reinrassig. Also irgendwo in der Kette der Eltern, Großeltern oder Urgroßeltern war eben ein Hybrid. Und wenn man dann zum Beispiel so einen Agouti-Zwerghamster erwischt, das ist ja eine Farbe, die beim Dschungaren die normale Farbe ist. Das ist ein Braun, Grau. Da kann man dann davon ausgehen, dass das relativ reinrassig noch ist. Aber auch da sind eben Einschläge von Campbell-Hamster durchaus möglich. Es gibt natürlich bestimmte Züchter, die sich darauf festlegen, wirklich reinrassige Campbells und reinrassige Dschungaren zu züchten, um wieder die ursprünglichen Rassemerkmale zu bekommen. Aber es ist halt heutzutage schwer. Deswegen sieht Jasmin auch ein bisschen so aus wie Tweety, als er eben seine Phase hatte, in der er sehr hell war. Also Tweety ändert ja sein Fell im Laufe der Jahreszeiten. Und Hybride lassen sich oft schwer unterscheiden von Campbells oder von Dschungaren. Manchmal haben sie äußerlich mehr den Einschlag von einem Campbell. Das heißt, dann haben sie ein bisschen ein mausigeres Gesicht, das nicht so rund ist, sondern eher spitz ist. Und manchmal haben sie den Einschlag von einem Dschungaren, dann ist das Gesicht eher runder und die Ohren sind auch ein wenig anders und die Augen sind ein wenig größer als die von einem Campbell. Wollte man wirklich einen komplett reinrassigen Hamster haben, der vielleicht weniger gesundheitliche Probleme hat, dann muss man schon sehr genau suchen. Wenn ihr jetzt in der Zoohandlung guckt und da steht Hybrid-Hamster am Käfig oder am Terrarium des jeweiligen Hamsters, dann könnt ihr davon ausgehen, dass die Minderheit 50-50 Mischungen aus Campbell und Dschungaren sind. Die Mehrheit wird entweder mehr einen dschungarischen Einschlag haben oder einen Campbell-Einschlag.
und deswegen kann jeder Hybrid auch ein wenig anders aussehen. Und manchmal ist es dann wichtiger, dass man bei einer Pflegestelle guckt, weil die können einem da eher sagen, für welche Krankheiten der Hamster anfällig ist und wie sich der Hamster so im Sozialverhalten benimmt. Man kann also, obwohl man die Hybriden sehr zutraulich züchten möchte, nicht unbedingt voraussagen, dass sie wirklich zutraulich werden. Manche sind sehr schüchtern, manche sind aber wiederum aufgeschlossen, neugierig, menschenbezogen. Also es ist wie so eine kleine Überraschungsbox, wenn man sich für einen Hybriden entscheidet. Aber da ja sowieso kaum noch reinrassige Hamster unterwegs sind, muss man sich sowieso immer überraschen lassen von dem jeweiligen Hamster und den Hamster dann auch so annehmen, wie er ist. So, das war's zum Hybriden. Ich hoffe, ich konnte euch ein bisschen aufklären. Die ganze Sache mit Zucht und Zuchtmerkmalen ist natürlich sehr kompliziert und komplex und das alles zu erklären ist auch nicht so einfach. Aber ich hoffe, ich konnte dazu beitragen, dass so ein bisschen das Geheimnis um diesen Hybrid-Hamster, dessen Name ja schon etwas seltsam klingt, gelüftet wird. Und dann hoffe ich, dass euch das Video gefallen hat. Gebt mir gerne ein Like, einen Daumen hoch und teilt das Video an Leute, die sich auch für Hamster interessieren. Dann wünsche ich euch einen schönen Tag. Macht's gut. Bis bald.